Danke, Ron, und einen fröhlichen St. Patrick's Day allen unseren amerikanischen Ureinwohnern. Auf der Wetterkarte... Wo ist meine Wetterkarte? Da ist keine Wetterkarte. Da ist nur grün. Doch, da ist die Wetterkarte. Sieh auf dem Monitor. Genau. Oh, Gott. Ron, wo sind meine Beine? Wo sind meine Beine? Die sind doch da. Ich hab keine Beine mehr, Ron. Ich weiß gar nicht, wieso ich noch stehe. Oh, nein. Brick, es ist alles bestens. Die Farbe deiner Hose ist nur die gleiche... Ron, meine Beine sind weg! Wie die grüne Wand hinter dir. Wegen der Hitze! Wegen der Hitze! Beruhige dich.